Hobbitäre, Leit, weiter geht's bei Skyrim. Und wir stehen da im Bienenstich. Ich werde erst ruhig schlafen, weiter geht's. Wenn wir jedes einzelne von diesen kaiserlichen Schweinen zurück über das Jerallgebirge getrieben haben. Heit aa e Käsescheiben auf die Stehnick. Jetzt erweist mir die Ehre, die mir als eurem Vater zusteht. Also, wir bleiben nur so. Ja, Vater. Die bsuffen da unten, oder wie? Wo stehen noch? Cullen, mein Freund, hättet ihr Lust, diese Woche angeln zu gehen? Nee, oder? Ich weiß nicht, Bolli. Bin der beste Watschenverteiler von ganz Himmelsrand. Wird es gefährlich. Ach, nun kommt schon. Was sind Ja, pass auf. In der letzten Aufnahme haben wir ein Kind adoptiert. Und es wohnt jetzt in Brisenheim. In Weißlauf. Aber ich darf mir noch ganz gerne ein Haus bauen. Was sagen denn meine Aufgaben? Kehre zu Farkas zurück. Wo hast denn die? Da drüben. Da ist Weißlauf. Und der Farkas ist da draußen. Wieder blöd. Aber kommen wir, warte mal. Flusswald. Falkenring. Da kann man sich doch irgendwo ein Haus kaufen, oder? Wenn ich mich recht erinnert. Das war Helgen. Das war mit der Anfang, gell? Abgeschlossen. Die Ruine haben wir auch. Lichtung der Ahnen. Ich saß mit um. Ja, bitte, was ist das für ein Volksaufstand? Ich weiß, dass Kodlak Weißmähne zuletzt. Der Kodlak, den haben sie verhorzt. Möge seine Seele auf ewig in den Hallen von Sovngarde. Oh Gott. Also, bumm, geht schon mal gut los. Woher seid ihr gekommen? Zu den Bögen. So, Grundkrieger. Ein älterer Drache, der wird leider stirbt. Wenn er schon so ist. Mona, bleib sie reinhalten. Ja gut, im Fluss, okay. Da hinten jeder trifft. Jawohl. Gemeinsam gegen den Rentner. Da geht die schon. Hört das? Aber bumm, wegrennen wir dort selber. Fräulein Nari, oh Gott, die haben sie umgebracht. Wie die beide gespreizt hat. Pfui Deiwel. Einen Key. Kannst du brauchen. Lasst uns nach drin gehen. Eine Rüstung, schau mal, was die wert ist. Gewicht 4, sagt er dir da. Nehmen wir mit. Können wir bestimmt ausbauen. Die Wache wird. Mein ganzes Leben lang habe ich noch nie so ein Monster gesehen. Ist er wirklich tot? Pass auf, wem juckt das nicht, oder? Dem ist alles wurscht. Da geht natürlich wieder nix, gell? Du, sag mal, meine Dolche. Brauch ich die überhaupt? Die schlepp ich zwar rum, aber nemm ich nie her, gell? Warte mal, weg da. Deine Rumklopferei. Auf 217. Mach mal. Pass auf. Den Falmer Brustpanzer hab ich auch dabei. 231. Gewicht 7. 'Ne Meisterrobe. Über 3000. Wer kauft denn so was? War die gestohlen? Nee, oder? Die hab ich ehrlich gefunden. Meine Schattenrüstung. 151. 217. Und meine aktuelle. Die Blackguard-Rüstung. 168. Aber die hat den Vorteil wegen der Tragfähigkeit. Wird erhöht um 50, gell? So war die grad bei 420. Du, sag mal, Meister. Du hast doch Geld, oder? Außer damit. Stahl ist gut. Loyalität ist besser. Ich bin zur... Ich war viele Jahre Dengeirs Leibwächter. Mehr als einmal habe ich meine Haut riskiert, um ihn zu beschützen. Warum sollte ich sowas wohl tun? Des Geldes wegen? Weil ich einen Eid geschworen hatte? Nein. Weil er ein guter Mann und ein wahrer Freund war. Ein echter Nord stellt Loyalität und Ehre über alles andere. Die besten Waffen und Rüstungen. Der hat 1100. Pass auf, Mann. Hast du Pfeile? Die nehmen wir. Orkpfeile, was Besseres? Birkenpfeile, jawohl. Und dann kriegst du von mir Hat die Spezialfähigkeiten? Gar keine. Kann ich die selber verzaubern? Muss ich mal probieren, oder? Wobei, die da, brauch ich die? Eher nicht, oder? Weg damit. Ein sonnengeweihter Elfenpfeil. Mein Dolch. Ich glaub, den verschenk ich dir. Wenn er Geld hätt. Besucht mich in meiner Schmiede, wenn ihr Waffen oder eine Rüstung benötigt. Ja, pass auf, Burm, zwecks dem Haus bin ich gekommen, eigentlich. Der Jarl, vielleicht weiß der was. Wobei der Jarl, der hängt ja grad da drin in seinem Stuhl, aber sei Diener. Ich bin der Vogt dieses Ortes. Ich diene unter Jarl Sidgeir. Du bist der Vogt, trifft dich ganz gut. Davor habe ich unter Jarl... Sidgeir handelt manchmal etwas vorschnell. Er hört aber auf Helward und... Der Jarl hat ein Kopfgeld auf den Drachen ausgesetzt, der das Land terrorisiert. Dieses Dokument enthält weitere Einzelheiten. Also, jetzt fix, wir schippen durch. Aufstieg des Alten. Warte mal. Möge die Weisheit auf ewig euren Pfad erhellen. Also, Serana, du gehst ganz schön dran. Aber sie ist klar, schön. Für Falkenring und mich ist dies nur ein Krieg in einer langen Reihe von Kriegen. Ja, Babe, Quatsch nicht. Ich bin der Vogt dieses Ortes. Ich diene. Es gibt zurzeit leider kein Haus, aber ich könnte euch ein schönes Stück Land verkaufen, auf dem ihr ein eigenes Haus errichten könnt. Ein schönes Stück Land für 5000. Kauf ich. Ihr werdet es nicht bereuen. Hier ist die Besitzurkunde eures Hauses. Die Besitzurkunde von Haus Seeblick. Folgt der Straße von Falkenring nach Osten und nehmt an der Kreuzung die Straße nach Norden. Nach Kiefernwacht müsst ihr euch links halten. Ja, sehr gut. Kenn mich aus. Was möchtest du, Helward? Passt auf euch auf, Reisender. Der Friedhof von Falkenring erinnert uns daran, dass der Krieg hier kein Unbekannter ist. So, Kohle hab ich noch. Über 87.000, gell? Kein Problem. War ein Schnäppchen. Also ein Grundstück hab ich. Ist das auf der Karte oder wie? Haus Seeblick. Wie find ich das? Toll, das hat er nicht verroten. Aufstieg des Alten. Hoch-Hrothgar. Hals der Welt, do misst ich aa noch uff. Hillgrunds Grab. Ich misst mal die Gräber abgrasen, gell? Zwecks den Drachenpriestern. Weil mir is aufgefallen, ich hab die falsche Masken dabei. Die Masken von Solstheim zählen gar nicht. Der Galgenfelsen. Korvanjund. Is grad die Frage, in welchen Gräbern hausen die, die Buam? Staubmanns Grab. Labyrinthion. Scheiße, kein Plan. In Hillgrunds Grab. Gibt da en Drachenpriester? Pass auf, ich lauf jetzt. Ah, wart mal. Haus Seeblick. Kiefernwacht. Und mein Haus befindet sich genau hinter mir. In die Richtung. Aha, dann sind das meine Nachbarn. Kroppe, ich hab die gesehen. Wer ist da? Du Vieh. Kroppen brauch ich keine in der Nachbarschaft. Haus Seeblick. Aha, das ist das Grundstück, oder wie? Haus Seeblick entdeckt. Und es wird doch immer was jetzt, Mann. Wir wollen das. Da springt der Hirsch vorbei. Schlecht, gell? Der Zeichentisch. Kaufe Holz für den Bau deines Hauses. Ein kleines Haus. Wie schaut's aus mit dem großen Haus? Bleib lieber. Das Fundament des Hauses. So, Chefin, bastelst denn du? Ein Fundament, dafür brauch ich 20 Holz. Oh Gott. 10 Bruchstein, 20 Holz. Woher krieg ich Bruchstein? Hab ich Holz dabei, oder wie? 10 Nägel. Eigenheime für Einsteiger. Also. Eine Anleitung für die Blöden. Aha. Das ist der Grundriss. Die Frage ist grad, woher kriegt man Bruchstein? Eisenerzader? Gibt eine Bruchsteinader? Mal bei den ganzen Felsen da. Daher kriegen wir Holz, gell? Holz kaufen. Aha. Ja, und der Bruchstein. Der Bruchstein. Steinbruch, aha. Buam, da geht was. Machen wir das. Pass mal auf, warte mal. Bruchstein. Homm ich schun wo, schee. Wart emol. Wie viel wollt er? 10 Stück und 20 Holz. Und ich hab 20 Holz dabei, oder wie? Net brauch ich 10 Nägel. Hey, du hier. Das Fundament steht, gell? Aber es mangelt an Nägel. Und für die Nägel brauch ich Eisen, oder? Wobei, die hab ich ja. Nägel, 10 Stück. Aus einem Barren gehen do 10 Nägel aus, oder wie? Tatsächlich. Ja, sehr, Rainer. Musst dich gedulden. Der Wandrahmen. Acht Nägel, vier Lehm. Wie schaut denn aus? Ja, du ja. Bumm, wird schon. Was hat er gemeint? Viermal Lehm. Acht Nägel, wart emol. Kevin, geh weg. Nägel brauch ich. Ein paar Wände, hat er gemeint. Der Dachrahmen. Für den Fußboden viermal Bruchstein. Nägel und Holz. Also Bumm, wird schon langsam. Ein Haus nach Maß. Bei der viermal Bruchstein. Und nochmal Nägel. Wobei, die brauch ich net öfters, oder? Hätt ich gesagt. Der war der Boden. Eisenbeschläge, Schloss und Scharnier. Kriegen wir noch hin, oder? Hätt ich gesagt. Scheiße. Ein Eisenbarren. Freunde, Eisen haben wir keins mehr. Ja gut, zumindest is er doch drauf. Tja, Rainer, auf zu neuen Abenteuern. Varkas, wart emol. Dann könnt ma vielleicht noch Dinger holen, ha? Paar Eisenbarren.